Wenn du den Kopf behältst, wohin sonst alle anderen verlieren und sie alle noch geben dir die Schuld, glaubst du an dich, wo Zweifler an dir rühren und wägst doch ihre Zweifel mit Geduld. Kannst du auch längstes Warten leicht ertragen, als Lügenopfer treu der Wahrheit sein, von Hass getroffen selbst dem Hass entsagen und stellst doch nicht zu oberst edlen, allzu weisen Schein. Wenn Träume dir Flügel sind und nicht Fesseln, Gedanken dir Wegweiser sind und nicht Ziel, kennst Siegeslorbeer und Fiaskusnesseln und gibst auf beide Blender doch nicht viel. Erträgst du, wenn das Wort, das du gesprochen, ward hinterlistiger Wortverdrehung Raub, und du des Herzbluts Werke siehst zerbrochen und kniest, sie neu zu bauen, dich in den Staub. Wenn du, um im Glücksspiel zu gewinnen, dein ganzes Hab und Gut auf einmal setzen musst, und du alles verlierst, ziehst los, um neu zu beginnen, und jammerst nicht ein Wort um deinen Verlust. Und hältst du Stand, wenn Kopf und Kreuz und Beine und Herz schon liegen regungslos im Sand, bringst sie empor, da aufrecht noch alleine dein Wille steht und flüstert, haltet Stand! Wenn der gemeine Pöbel kann dir nicht die Tugend senken, und Königsgunst lässt deinen Stolz im Lot, kann weder Feind noch bester Freund dich kränken, zeigst jedem du Respekt, doch nie devot. Füllst du in jede fordernde Minute Sekunden nur mit einem Schärflein Lohn, ist dein die Welt und in ihr all das Gute. Doch mehr noch zählt, du bist ein Mann, mein Sohn.